Grüezi miteinander und herzlich willkommen bei Spritey Fox. Salut. Salut zusammen. So, da ist wieder am Schulti sein geiler Deathmatch, den er erstellt hat. Er hat ihn ein bisschen verbessert, hat er gesagt. Was auch immer das bedeutet. Wir sind mal gespannt, was rauskommt. Das letzte Mal ist ja zwar alles geil gewesen, aber es hat kein einziges Goal gegeben. Und wir wissen auch noch nicht, wie es aussieht, aber offenbar gibt es schon erste Probleme mit dem Matchball. Ja, soll ich mal auf der Laste probieren? Ja, hau doch Ja, das und hier aber mal nicht ab. zu weit auseinanderstehen, wenn es geht. Wie? Nicht zu weit auseinanderstehen. Aha. Sonst spawnt die Kugel wahrscheinlich wieder weg. Aha, müssen wir ein bisschen zusammenbleiben. Komm, Knut, hau das sicher runter. Oh, Nein, fast. jetzt ist sie weg, siehst du. Ah, jetzt ist sie. Bei euch ist sie noch da oben. Ja. Bei mir ist sie auf dem Laster. Ah, geil. Bei mir ist sie aber schon am Boden unten gewesen. Schön. Aber am Anfang hat es ein bisschen Probleme. Darum bin ich mit dem Bagger durchgefahren. Seht ihr sie jetzt auf dem Laster? Ja, jetzt sehe ich sie bei dir. Ja, die ist. Ganz schön. Geiler Start drauf. Die kommt fast nicht vom Fleck im Fall. Jetzt kann ich schön, wie ein Artist, kann ich da drauf laufen. Ist sie eingeklemmt. Bin ich da. Ah ja. Oh. Jetzt, jetzt, jetzt. Nein, jetzt hast du sie wieder hindert. Nein. Bei mir ist sie noch drauf. Ja, jetzt ist gut. Oh, ich Geil, Knut. Aber Achtung, nicht schnell abfahren. Ja, ich weiss. Die Kamera wechselt immer so scheiße. Ich sehe gar nicht. Was sind da hinten Helis? Muss jetzt- Machen wir den Match mit Helis, oder was? Wo muss ich hin? Können wir auch. Aber zum anderen Lastwagen, nachher rechts von dem ist der Eingang. Hinter dir. Okay. Ich muss gerade die Kamera immer schön Das nimmt ja unsere wechseln. Wunder. Und der Matchball ist auf dem Weg zum Stadion. Schon? Oh, scheiße. Ja, vielleicht kommt er noch. Hey, ich sehe da nichts. Du musst ihn noch mal runterstossen, dann verschwindet er bei dir plötzlich. Tipptopp. Hey. Ah ja, gut. Oh, das wäre schuld, das ist aber geil gemacht. Und jetzt nimmst du den Bagger rein, Ja, ist, oder was? glaub ich, ein bisschen besser. Zum Abladen. Aha. So. Digitron, siehst du jetzt? Er Also sieht gehen ihn wir nicht. noch runterschlagen vom Dach. Also, ja, ich bring dich um, meinst du? Das ist jetzt. Bin ich mit dir im Team? Ah nein, ist gut. Also, wir haben den Digitron müssen umbringen, weil er hat den Matchball nicht gesehen. Ich muss auch noch rausfahren, oder? Oh ja, sorry. Ja, der Böller ist verklemmt. Scheiße. Ja, das Schon, bei mir rollt er da noch. Rotor. Rollt er, rolling, roll. Oder sehe ich? Roll the ball. Jumping down the street. Merrily, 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 merrily. Ja, ist problematisch. Über. So, also jetzt haben wir den Sound, hä? Aber So, sehen ihr jetzt alle? Ja, ich sehe sehe ihn schon. Oh, geil, ja. Scheiße, wieso echt? Ja, jetzt, Mir ist er da im Eck jetzt. Mir ist er voll im Scheiß. Da. Hinter Er ist im dir. Goal da, oder? Da. Mir ist er da im Eck. Ist er bei euch auch im Ist er. Goal? Nein. Was schuld? Dort ist er bei dir, wo du jetzt stehst. Ja, schon. Bei mir nicht, bei mir ist er im Goal. Ja, bei mir ist er da, wo ich jetzt stehe. noch. Ohne Scheiß. Oh, da wird Nein. eine lustige Sache. Ja, aber. So stoßen du mal Box noch mal runter. runter. Ah ja, genau, Digitron, geh du mal abstoßen. Das Problem ist, vielleicht despawnt er dann da, aber ja, mach's mal. Das letzte Mal hat es dann so geklappt. Letztes Mal ist das so super gegangen. Hast du ihn jetzt gesehen? Nein. Nicht? Einfach können durchfahren. Bei mir ist er. Okay. Bei mir ist er genau da. Was machen die denn mit dem Scheißböller? Kann nicht so schwierig sein. Ist er schon runtergestossen? Jetzt ist mir weg. Mir weg. Mir ist er noch da. Siehst du ihn jetzt? Nein, Nicht? ich kann einfach Wo ist er? durchfahren. Okay. Ich kann da nicht fahren. Fucking Jetzt ist er weg. Chilo. Wo ist er jetzt? Ich sehe ihn nicht mehr. Ich sehe ihn auch nicht. Mir ist er auch weg. Das ist gut. Aber ist wieder da vorne auf dem Dach. Da am Boden ist er bei mir. Nein. Mir ist auch wieder auf dem Dach. Der Digitron, siehst du ihn da vorne? Ah ja, jetzt sehen wir den Digitron. Ja, Ja, den voll, sehe ich jetzt gesehen. auch. Ich glaube, wir müssen ihn einfach alle mal runtergestossen. Dann ist Oh, jetzt ist er wieder da. Ja. Kohler, du noch runterstossen. Wenn wir ihn geschlossen nochmal runterhauen. Ja, du musst ihn noch, dann hat ihn alle mal runtergehauen. Vielleicht geht's. Kannst du noch versuchen, den Lastwagen zu befreien? Der hängt irgendwie fest. Ist da ein Last? Bei mir hängt er. Oh, jetzt kommt er oben runter. Der packt Huren im Zeug umeinander. Oh shit, jetzt geht er auf mich. Ja, ah, jetzt ist er da. Jetzt Nein, jetzt ist ist er weg. Jetzt ist er wieder da. Jetzt ist er wieder weg. Bei mir ist auf dem Dach. Wir hängen da in der Luft. Ganz geil. er weg. Mir auch. Mitten auf dem Grind hängen wir jetzt. Ja, nein. Schon. Das geht, glaube ich, nicht. Ja, irgendwie stimmt etwas nicht. Oh, jetzt schiesst einer drauf. Ja, jetzt ist er wieder Ja, da oben. jetzt ist er am Dach, so halb. Jetzt kommt er Ja, oben runter. jetzt kommt er runter. Ja, Jetzt ist er da. mir auch. Da. Ja, okay. Wo da einen Backen nehmen? Komm, wir könnten nie sprengen. Obacht in Deckung. Achtung, Laster weg. Obacht. Gut gewesen. Ja, das war geil gewesen. Mach nochmal. Oh! Das war nicht gut. Ich habe einen Lastwagen gerührt. So. Kannst du mal aussteigen dort, Schuld? Ja. Ich kann noch einen Bagger voran stellen. Obacht, Warte, dran. stell noch ein bisschen weiter weg. Ja, gang weit weg, ja. Okay. Yes! Oh, sorry, Schuld. Ich hoffe, ja. Oh, jetzt ist der Laster. Bist du ein bisschen geschlafen in der Schaufel? Hä? Ja, komisch. Ich hoffe, der Schuldig sieht nicht so. Also machen wir weiß gegen rot in dem Fall. Ich bin vorher gestorben, ich habe noch gesehen. Das Beste ist eigentlich mit der Lastwagen, hätte ich es wahrscheinlich noch draussen. Okay, mit Helikopter auch. Ja, ist ja noch lässig. Es geht jedenfalls. Ja, das ist geil. Also, jetzt werden wir da nach 13 Minuten Böllen hin und her schieben, haben wir es geschafft. Und jetzt gibt es ein spannendes Matchli. Digitron Jaco gegen Chris Maradona Knot. Go! Go! Moment. Aha. Jetzt kackt er aber schon wieder rum, glaub ich. Ist das möglich? Ja? Nein. Nein, sauber. Bei mir fliegt er. Schon, ja. Mir nicht. Fahren die überhaupt? Was? Jetzt! Sicher, Jetzt. mach jetzt gerade das Goal. Ich mach's go. Ja, was? Der Schuld ist durchsichtig. Ja. Nein, komm wir alle rein. Ah, jetzt sehe ich ja Durchsichtig? wieder. Nein! Ja, jetzt sehe ich ja wieder. Vorher sind die durchsichtig gekommen. Ist ein bisschen schwer, die Kugel. Ja. Aber mit der Lastwagen ist es geiler. Der gumpt voll Holen wir die mehr. nachher noch schnell. Das ist aber geil. Also, besser als mit den Traktoren. Ja, definitiv. Ja. Hat einfach keine Power, die Sicher. Oder ist mein Auto Ja, so schon. kaputt? Oh, sorry, Digitron. So, jetzt voll rein. Nein. Und ah, Digitron, gib alles! es wird dann einfach. Auf der Linie. Halbzeit. Dreht wieder schnell durch. Lachst das Scheiss an. Jawohl! Schön gelüpft. Jetzt, Gang, Jetzt. Gang, nein! Ja, dort kommt er nicht mehr raus. Schießt der Koller schnell ab. Ja. Ja, scheiße. Ich brauche noch einen Schiri. Oder ein Lastwagen und ein Kleiner gegen einen Lastwagen und einen Kleinen. Das wäre lustig. Aha, ja, so. Ah ja, Stürmer und Verteidiger irgendwie. Genau. Also wenn wir schnell ein paar rausfahren. Also mit den grossen Laster willst du es machen? Ja, einfach nur ohne Anhänger. Dann geht's gut. Haben wir Platz Das ist nicht da rein? Getestet. Aber du musst einen Karren rausnehmen, oder nicht? Dann tun wir zwei Karren raus und zwei Lastwagen rein. Wobei, die sind Die, ganz die scheiße. Ich kaputt kann sind. nicht einmal ohne Gegner den sich bewegen. Ah, die dort hinten. Du, aber Zwischen Schanzen da gerade zum Reingumpen. Ah, hast du noch andere Autos draussen? Very gut. Helis. Ja, Helis, Traktoren. Weil meine fährt jetzt nicht einmal mehr ohne Böllen. Zum Grossen So. so. Aber auch Kraft zum Kugeln umstoßen. Sind ihr Ja, parat? okay. Ja, Go! Vielleicht sind das Putzautos, die Kleinen. ja, siehst Ja. du. Ja, macht's doch schon Spaß. Ah, Ja, shit. ja. Wo ist der Bölle? Komm, hauen rein. Hauen rein. Ja. Ah. Hey, jawohl, Also, ich würde du. sagen, Eins noch. Eins. das ist es cool. Ja. Hure Scheiße. Ja, kannst du ihn gleich wieder reinholen. Schnell den Bagger holen. Ja, Scheißdreck. Du. 1-0, hey, so ein Scheiß. Und das könnte passieren. Du durch. Okay. Sorry. Du gut. So. Es Ganz. lebe der Sport. So, jetzt gehen wir voll auf Offensive. Ist mein Auto wieder? Ah. Hast du die freigegeben, die Mission? Nein. Die könnten ein Hit werden. Dann würde ich schon, ja. Ich glaube es auch. Es gibt so viel Zeug dort. Also, das ist. Gut. Wow, keine Chance. Ein der Lastwagen. Ja, mit dem Lastwagen ist gut zum Kugelstoß. Ja, schon. So ein bisschen taktisch vorgehen. Wieder die Uhren Randalenakten. So, jetzt kommt. Wo sind die Hooligans? Oh, scheiße. Nein! Ja, come on, come on. Scheiße, ich bin im Goal rein. Nein! Ja. Sind wir über dich rein. Und ich habe keine Kraft mehr. Jawohl! Spreng das hier. Hey, ich bin gelangt. Gib Gas! Digital sperrt mich da. Ja, das war sicher ein Goal gewesen. Ja, ich glaube nicht ganz über der Linie gewesen. Oh shit! Oh, Hey, ich komm nicht weg. Oh Mann, mein halbes Auto liegt am Zeug um. Ah, oh, Scheiße. Was hast du vor da? Oh, fuck. Kannst du dein Auto nicht mehr Oh, kehren? oh. Ja, warte, ich probier mal. Nein. Jetzt Konter mit dem schnellen Stürmer. Der mit dem Scheisskarren dort. Ah, scheiße. Und jetzt rein. Nein. So, komm. Ah. Du, dein Auto ist wieder freigegeben. Schau. Ja, so blöd. Ja, nein, Nein, nicht schon wieder. Ah, mein Auto ist gut. Ja. Nein! Yeah! So, der Putz. So, nach dem geilen Fußballmatch sind wir wieder zurück mit der Mission. Marktführer. Oh, da liest du vor. Das klingt spannend. Weißt du, wir können immer machen, der es nicht schafft zu fahren, der lässt vor. Steig ein, steig ein. Nein, du Sau! Der Knopf. Ein heisser Stuhl. Also, Noch 2 Kilometer. Ja, das heisst, okay. Wie viele Kilometer? 2? Oh! Ja. Schnell machen! Also wer? Marktführer. Ah, du. Ja. Gut, ja. Das nächste Eifrut kommt demnächst raus. Es soll bald wieder Krieg im Nahen Osten geben. In Afrika droht eine neue Hungersnot. Und was mache ich? Sitz hier in meinem Wohnwagen und kann nur an eins denken. Wer unternimmt endlich was gegen die neue Meth-Fabrik der Lost auf der anderen Seite von Alamosee? Wie? Oi! Wow. Na dann zieh mal los und bring mir das Zeug. Wir müssen wieder zu der Lost. Die hure Hat es immer noch von denen sich? Ja, Ich meine, schon. wir haben es ausgelöscht letztes Mal. Vermehrt sich Ja, wirklich. die vermehren sich brutal. Wie die Schlümpfe. Ja. Mit Oh, Doppel sechs. Da kommt uns einer hinten rein. Ein Böse. Ah, Jetzt nicht mehr. das war kein Los, das war ein Töffli-Bub. Ah, okay. Einmal auf den Berg hoch. Gehst du noch ein Oh, bisschen der ist schon spazieren wieder da? ausgestiegen. Wollen Sie noch weiter? Ja, wir sind zu faul. Schön. Ja, genau, das ist das Headquarter von der Lost. Oh. Ich glaube, Das sind wir doch auch schon gesehen, nachher haben sie sich nicht rausgetraut. okay. Ah, wir haben unsere Logos wieder. Also ich habe mein Logo wieder. Ja, das stimmt. Ich habe es geändert. Irgendwie das andere ist irgendwie plötzlich nicht mehr rum gewesen. Ah, ist es an dem gelegen? Ja. Ah, okay. Oh, schau, jetzt hat sie Und da jene sind Kreisli. sie. Du. Böse Kreisli. Jene Mini-Donuts. Fruit Loops. Ich sehe da keinen Schwanz. Ja, dann machen wir mal Da ein unten. Massacre. Hey, ladies. How are you today? Oh, die sind nicht gut drauf. Ja, wann sind die schon mal gut drauf? Ja, wenn wir sie nicht wollen beklauen. Aha. Ganz aggressiv. Das sind die Hells Angels schon ein bisschen anders. Die sind schon ein bisschen volksnäher irgendwie. Ja, ist schon so. Die helfen wenigstens den Bürger auch. Die sind ja nur gegen uns. Ja, die spawnen ja immer wieder. Ja. Nicht flott. Hey Knot, das ist irgendwie schon kein Outfit, das du hast fürs Massaker. Ja, komm jetzt. Hast du schon mal, Zelebriert es richtig. hast du schon mal den Film gesehen mit dem Batman. Leonardo DiCaprio? Ja, Batman, genau. Ist der mit dem Leonardo DiCaprio? Nein, der. Meinst du Gangs of New York? Ja, genau, der. Oder Das war Titanic? angelegt gewesen. Ah, aber es stimmt, ja, genau, stimmt. Oh, schon wieder einer. Hast ja recht. Wo kommen's? Oh, Meth. Wo hat's denn Meth? Stimmt, Oh, das- das hinten. Ist Aber einer abgehauen. Die Zylinder, die du hast, das ist jetzt Teil vom Business Update. Yes. Ja, wer geht so arbeiten? Fährt einer davon mit dem Zeug? Willst du. Stimmt, das Muff. Ist denn der Shit? Schon noch ein bisschen weg. Schon. Wenn wir Töffli fahren oder? Ja, auch schon. Ich könnte mich auflesen nachher. Der Digitron muss dich aufladen. Ah, das ist ja gerade da vorne. Wir sind Ja. schon das Zweite auf dem Ding. Oh, schau, der Trevor fährt da. Oh nein, fast. Ah, da sind Select sie ja. miteinander. So Freunde. Freund der Nacht. Benita. Oh, der säckelt. Komm, fangen. Schön. Gerade runtergefallen. Ist der lebt ja noch? Ja, Säckel. Seku. Also. Oh, jetzt kommen da ein paar Haufen Böse. Jetzt ist vielleicht der Töff nicht so optimal. Oh, ja. Willst du bei mir? Der Jacko hat das Zeug, oder? Ja. Ah, nicht. Ich bin gerade da. Wer schießt denn da? Aha. Ich habe mein Zeug. Warte, ich fahre sonst mit dir mit. Ja, holen wir irgendein Auto. Oder das Auto. Oh, da kommen schon wieder Oh, hure viel. Wobei das vierte mit Töff miteinander wäre noch geil, so gangmäßig. Ja. Das vierte auf einem Töff, ja. Also nein, ja genau. Hey, da kommen sie ja nichts töten. Jene, ja. Aber ich glaube, nachher gibt es kein Los mehr, wenn wir die fertig gemacht haben. Das sind die Glaub letzten. Da haben wir sie ausgelöscht. Ich glaube, ich habe den Chef sogar gesehen vorher. Ist der Chef verwünscht? Ja. So kann dann Suff. Oh, Sie, claro. Ja, fahren wir zu viert und dürfen nebeneinander. Mit Okay, Lostjacke. wenn schon, dann. Klauen wir dann noch Jacke und dann. Ich habe die Schuhe geklaut. Zylinder ist einfach nicht so. Ich sag's ja. Mindestens das ziehe ich noch weg. So, Lost Gates. Lost Gates. Wo Hat müssen wir er einen überhaupt hin? Wegpunkt gemacht? Trevors Wohnwagen. Aha, Andere Seite. ja. Schküm, schküm. Geil. Wild Hogs, kennen ihr? Mhm. Okay. Moment schnell. Ja, Gut. Der Kohler hat kein Pneu mehr hinten drauf. schon. Oh ja. Super Töff. Born to be wild. Juhu, juhu, juhu. Warum bremst du nicht mehr? Yeah, wir sind Nicht jetzt schnell habe ich, fahren. jetzt habe ich gar nichts mehr drauf, nur noch Felgen. Da hinten, da ist nochmal einer. Oder? Da irgendwo steht doch ein Motocross. Ja, schon. Bist jetzt gerade vorbeigekommen. Ja, scheiße. Ja. Nimm mich jemand mit. Ja. Wie der andere, wo sie das Motorrad. Was war das gewesen? Nein! Was ist denn das für ein Karre da? Das ist schuld, die sind Ja, zwei Plätze. Okay. So. Ja, ist gut, ist gut, ist gut. Super. Born Und to los be geht's. wild. Wild Hogs! Komm, jetzt können wir auch so eine hure Bar gehen sind. Dürft drüber gefahren. Okay. Sind ein bisschen schwer, hä? Ja, schon. Hure viel Meth dabei. Ja, Ja, voll. natürlich. Das ganze Lager ausgeräumt. Oh, Digitron auch noch da. Hat so einen Schalter irgendwo? Wäre jetzt lustig. Ui. Oh, ui. Ui. Hui! Sind ihr hinter mir? Ja. Nein. Ein bisschen langsamer. Yeah, schön, Karl. Oh, Da bin ich abgelenkt oh, der Schulti, ey. Hat's gerade zerstückelt. Ah, da bist du. Shit. Ja, genau, Helm abziehen vor dem auf den Töpf hocken, das ist geil. Wichtig. Ja, der hat etwa 300 Helme dabei. Ja, schon. Aber irgendwann ist es noch und leider keiner mehr. Aha. Das ist wahrscheinlich bei keiner dir mehr. jetzt der Fall. Fick dich. Fickt euch alle! Rednecks. Super Werbung immer. Assholes! Oh, schau, der kommt noch schnell an. Hey, bist du gebedelt? Spann ist immer weg. Bist du nicht runtergefallen vom Töpf? Nein. Bei mir schon. Ja. Yeah. Oh, weißt du noch, Schuld in der Glitch, wo wir mal angeschaut haben? Wo du verkehrt auf dem Töpf hockst. Aha, ja, voll. Der wäre auch mal lustig, ja? Ah, wir sind hier. Ich bin wieder hier. Geiles Sofa. Trevor sein altes Fix-Sofa. Das Neue meinst Alles neu. Alles Du, müsst nicht verflackert. langsam du? Ja gut. fertig sein da. Ja, wäre schön, ne? Aber Da aussen ist der Punkt. irgendwie blinkt es ein bisschen weiter raus. Oh fuck. Ja, du Ah, musst da das- aussen. Ja, genau. Da die alte Fickmatratze. Ja, Super. alles rausgerührt. Ah, schau, da ist er ja, das alte Haus. Trevor. Tampa, ich begrüße Sie. Trevor. Wunderschön. Superba. Digitron ist sicher aufgestiegen. Congratulations. Gerade Da eine wieder mal Tischbombe. aufsteigen. Tischbombe. Ja. Fistbombe. So. Was sagen wir zum kleinen Rennen? Ja, aber keins von da. Rechts unten hätte ich nicht. Ich habe alle. Oh, Oben Mitte. Ja, Wasserring. Ja, eben. Ja, das vierte könnte es noch lustig sein. schon. Ja. Aktualisieren. Wenn wir noch einmal aktualisieren. Jetzt könnten wir. Da habe Oben ich links alles. habe ich nicht. Ich auch nicht. Oh. Hast du gesehen, jetzt muss nur noch einer aktualisieren drücken und dann geht es gleich weiter. Ja, gell? Zwei. Oder zwei. Ja, ich weiss Also nicht, ob's der einfach Post ist Mehrheit oder wahrscheinlich, Mehrheit. Oder nein, das macht nicht so Sinn. Heli-Rennen ist das. Was? No, noch besser. Ja, Heli-Rennen. Nein! Aber GTA hoffentlich. Gibt's Noch aber nicht. schlimmer. Ja, mal kannst. Oh, Also. Scheiße. Schulti Level 77. Ja, Nicht schlecht. gerade einen Schnaps aufmachen. Ja. Die etwas andere Flussfahrt mit einem Hubschrauber. Nehmen wir alle den gleichen. Aha. Den Buzzard. Ja, Ich nehme Orange, wie ich immer. nehme Buzzard Kampfheli. Sonnenuntergang. Nimmst Baby Blue? Color. Was hast du letztes Mal genommen? Violet. Nein, ich glaube Baby Blau. Ah, bist du das gewesen? Ich glaub. Also Baby Blau, ja? Ich würde sagen, Digitron im Grün. Bereit zum Spielen. Wie schießt man? Nur nah im Kran. Dreieck. Ja. Dreieck. Okay. Assholes. Oh shit. Ah, da geht sie voll ab. Ey. Come on, spawn, you ass. Das ist Chance. Oh, da hat ja hure Zeug im Berg. Aktivieren. Was? Falsche Richtung. Mit X. Musst du zuerst mit Viereck noch die Rakete auswählen. Polizeistern. Hast du? Durchgehen. Aber ich glaube noch nie irgendwie Polizei gesehen da in diesen Rennen. Oh. Oh oh. Sorry, ja. No, no. No, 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 no. That's no limit. Du, du, du. Ich muss verdammt ausweichen. Hure Siech. Und führen. Hure Säckle. Oh, der ist ja schon am Dampfen da. Nein. Na gut. Ist jetzt aber hure schnell gekommen. Come on. Yeah. So ein Scheiße. Kommst keinen Meter weit. Ja, gell. Baji! Ja, mit dem Chat kannst du besser ausweichen. Ja? Hey, verdammt, ich spawn unter der Brücke. Ja, jetzt schiess doch einmal den ab. Hure Siech. Hey, nein! Nein! Das gibt's doch gar nicht. So ein Bronze, ey. Nein, nein. Du Rennen wärst schon lange fertig und es geht ja. No. Wow. Nein, nicht! Super Pfeiferei, macht mir ganz nervös. Jetzt haben wir Checkpoints verpasst. Ja, genau. Kannst du nicht mehr recht Nein, jetzt kommt schon der Nächste. Das glaube ich gar nicht. Ja, jetzt habe ich einen Stern. Schon? Ein Stern? Nicht landen. Ich habe das Gefühl. Nein. Mach. Oh, shit. Ja. Oh, nein. So, jetzt kann ich das Feld von hinten aufrollen. Oh. Shit, der kommst gerade nicht mehr raus durch. Pfeift's nur noch. Deckel durch. Nein! Schön. Nein! Damit nochmal. Verfickt nochmal! Das geht, glaube ich, noch lange das Rennen. Es ist sicher 10 Runden oder so. Jetzt kommt der noch von hinten. Bist du nicht vorne gewesen? Wer ist jetzt vorderst? Schuldig, oder? Ja. Nein, nein! Kannst nicht einmal ausweichen. Das ist das allergeilste Rennen. Nein. Völlig die falschen Flugzeuge genommen. Nein, verdammt! Kommst viel zu weit mit diesen Huren. Nein! Wir kommen wirklich nie hin. So ein Fick. Nein, kaum kommst du, er pfeift schon wieder. Das hältst du nicht aus. Etwa dreimal beim gleichen Checkpoint wieder gespawnt. Kopfweh. Gibt's denn keine Möglichkeit, um irgendwie dem Shit auszuweichen? Ja, der Knut ist jetzt auf und davon. Sicher, kann nicht jemand Kopf haben. Wir haben uns selber ausgebaut. Also weißt du was, wir machen mal auf Frieden da hinten und holen den Knoten. Ja. Kürzt ab und haltet den auf. Das wäre doch etwas, ja genau, komm, Vollgas. Hey, ist das ein Rundenrennen? Ja, Wie viele Runden? Ich habe gemeint, ah, zwei. Ja. zwei. Okay. Knut entgegen. Geil. Sieht man ihn irgendwie von der Seite oder so? Nein, ist zu Ich bin weit weg. Ah, ist ja schön ruhig, ohne das Gepiepse. Warte mal. Kein einziger Polizeiheli ist gekommen. Gut, ich kann auch nicht mehr als ein Stern. Ja, mit Polizei wäre das auch noch lustig. Mhm. Nein! Wow, Schulti! What happened? Abgestürzt. Nein. Ja, das ist absolut mein Rennen. Kaum sind wir wieder an dem huren Hochhaus da, fängt es wieder an zu piepsen. Das hast du verdient. Nein! Jawohl, Ah, du. Scheiße. Hey, da Du willst? Scheiß aufholen. Fliegst denn du an? Ich bin der Knotjäger. Ja. Ja, super. Es geht einfach alle auf mich. So fies. Nein! Wieder vor dem Ziel. Yes! Knapp. Scheiße. Wer war hinter mir gewesen? Bist du hinter mir gewesen? Ja, die Schulter, glaube ich. Aha. Die Rakete, die wäre Ui. wär 100. früher gewesen. Da kommt er. Ja, das war das Rennen gewesen. Du merkst jetzt ein bisschen Geld und Punkte geben. Yeah. 11.000. Wieder. Ja, der Knoten ist mal davor gekommen, das Zeitchen. 11.000. Leck, ey, recht viel Abschüsse gegeben. So wenig RPs. Er vögelt wieder im Zeug, und man wenig stört. Schlussfahrt. Leck, 3500 RPs, ganz geil. Ja. Ja, ich wünsche auch einen schönen Abend. Ich wünsche. Wiederschauen. Hey, tschüss. Geil gewesen, Mann.